Jetzt probieren wir das anzuwenden, der schleppt nach dem letzten Duplet mit dem Endstreich und dem Fünfer im ersten Vers der alten. Ich probiere gerade den ersten und den zweiten zu machen, im vorderen Teil ist es relativ einfach. Schöne offene Fünfer, wir machen es ganz langsam. Achtung, den alten, vorwärts, Marsch. Schöne offene Fünfer. Das war's. Das war's. Das war's.